herzlich willkommen bei A&R Motorbike Tuning. Heute haben wir uns vorgenommen, unsere Ritzel, Kettenrad und Kette auszutauschen. Ich habe mich für die Xam-Kette entschieden, die ist relativ preiswert, aber ist ein namhafter Hersteller mittlerweile aus China, Japan, Verzeihung, aus Japan und Preis-Leistung top, ihr kriegt die Kette für 170 € mit Ritzel und Zahnrad. Was will man mehr? Ich habe schon ein bisschen was vorbereitet. Also, wenn ihr sehen wollt, wie man dieses Schutzblech abmacht, dann müsst ihr euch das Video angucken, Kettenschutz wechseln. Das werden wir jetzt überspringen. So, dafür müsst ihr als erstes, wenn ihr das wechseln wollt, euch eine 22er Nuss nehmen und eine 17er und müsst es lösen. Die Achse am Hinterrad. So, wir haben das jetzt gelöst. Die Achse holen wir später erst raus, dann nehmen wir einen 14er Schlüssel, tun hier die Konterung lösen und tun dann mit dem 10er Schlüssel das zurückschrauben. Das Video vom Kettenspannen könnt ihr euch angucken, damit ihr wisst, wie das genau funktioniert. Da gehen wir jetzt nicht weiter darauf ein. Danach nehmt ihr einen Torx und macht eure Ritzelabdeckung ab. So, dann nehmt ihr wieder die 8er Nuss und macht von der Ritzel die Halterung ab. Die können ein bisschen fest sein. So, dann ist hier so ein Blättchen drauf, das müsst ihr gerade schieben. Das ist so ein bisschen Fummelarbeit wie damals im Kindergarten, wo das Dreieck durchs Viereck sollte. Naja, mit ein bisschen Spiel kriegt ihr das dann ab, dieses Blättchen. Das müsst ihr euch aufheben, das ist nicht neu mit dabei. So. Als nächstes guckt ihr dann, dass ihr die Achse nach vorne zieht und jetzt werden wir die Maschine hochbocken. So, jetzt haben wir die Maschine hochgebockt. Dann lösen wir hier die Mutter und entfernen den Kettenspanner und danach schieben wir die Achse durch, dass wir das Hinterrad rausbekommen. So. Ich hebe leicht das Hinterrad an, der Kameramann zieht. So, die Achse ist jetzt draußen, legt ihr auf einen sauberen Untergrund, dass kein Sand reinkommt, sonst macht ihr euch alles kaputt. So, jetzt, wenn ihr hier keine Spannung mehr drin habt, zieht euch am besten einen Handschuh an oder so. Es gibt eine riesen Sauerei. Nehmt die Kette, legt sie auf die Seite. So, dann zieht ihr euch schon mal aus den Füßen und jetzt entfernt ihr das Hinterrad. So, dann nehmt ihr euch eine 14er Nuss und tut vom Kettenrad die Muttern lösen. So, jetzt tun wir die alle entfernen. So, dann lösen wir die Mutter. Dann kommt das Zahnrad ab. Also das könnt ihr dann eigentlich wegwerfen. Und dann kommt das neue drauf. Da gibt es keine wirklich richtige Seite, falsche Seite. So. Und dann nehmt ihr die Muttern, ihr macht die jetzt alle erst handfest und danach, wenn ihr alle handfest drin habt, vor allem immer das Gegenüber dann. Genau. Wenn ihr die handfest drin habt, das machen wir jetzt bei den anderen beiden auch. Dann nehmen wir die Nuss und machen das fest, leicht festmachen und gegenüber dann den nächsten leicht festmachen. Und das machen wir jetzt auch noch bei den anderen beiden. So, und dann, wenn ihr alle leicht angezogen habt, dann einmal schön festziehen. Und dann müsst ihr das noch einmal mit allen drei machen zur Kontrolle, ob auch wirklich alle schön fest sind. Davon hängt euer Leben ab, also seid gewiss. Wir können natürlich auch mit Drehmoment arbeiten, aber wir vertrauen auf unsere Handkraft.
So. Dann widmen wir uns als nächstes der Ritzel. So. Danach müssen wir die Ritzel hier abkriegen, dann müssen wir ein bisschen hin und her wackeln. So. Ab. Ritzel raus, die könnt ihr auch fortschmeißen. Also da seht ihr auch schon mal einen deutlichen Unterschied. Die Öffnungen sind einfach wesentlich größer zwischen alten und neuen. Einzig gut an den alten sind die Gummilagerung, aber die braucht man eigentlich nicht. So. Soll ja Geräusche machen, die Maschine. Dann macht ihr das hier alles schön sauber. Ich hatte hier einen Haufen Schmotter gehabt. Ich habe da glaube ich 2 Dosen Kettenspray rausgeholt. Also nicht zu viel, ist auch ganz wichtig. Und dann könnt ihr das Original wieder draufsetzen, das neue. So, am besten, wenn ihr die Kette aufmachen wollt, holt ihr euch einen Kettentrenner. Ich habe keinen Kettentrenner, also nehme ich die Flex. Das zeigen wir aus Sicherheitsgründen euch jetzt nicht, wie wir das machen. Aber im Normalfall lasst ihr eingebaut die Kette dran, zieht euch eine Schutzbrille an, so eine Flex ist nicht ohne. Haltet sie dran und tut damit dann die Nieten aufflexen. Und wenn ich die aufgeflext habe, hier, danach machen wir das Video wieder an. So, wir sind fertig mit Flexen. Schutzbrille braucht ihr nicht mehr. Jetzt nehmt ihr die offene Kette, müsst ihr die rausziehen aus der Matte. Versaut euch nichts, einen Haufen weg, so ein Ding. Zieh's umgekehrt raus. Oder das so, genau. So, jetzt liegt es wieder da, die kommt in die Restmülltonne. So, als nächstes nehmen wir die Ritzel und machen die wieder rein. So, Ritzel ist drauf. Nehmt ihr euch wieder dieses Plättchen. Aufmachen, drehen, bis es passend ist. Und dann die Schrauben. Ich würde diese Schrauben hier ein bisschen fester ziehen. Guckt mal nach in der Bedienungsanleitung, da findet ihr natürlich die richtigen Angaben dafür. Ich mache das einfach pauschal mit der Hand, so wie es war. So, jetzt ist die Ritzel montiert. Dann nehmen wir das Hinterrad und machen das wieder hier rein. Oh. Raus ist immer leichter als rein. Bin ich blöd. So, dann guckt, ob euer Abstandhalter drin ist und die Scheibenbremse in der Backe. Tut es so positionieren und danach die Achse. Rein, das Hinterrad leicht angehoben. So, wie das hier geht, wisst ihr ja. Also, wir machen was fertig jetzt. So, jetzt haben wir hier die Kette. Gutes Stück. Und die ist total gut geschmiert. So, ich habe das noch nie gemacht. So, billige Ausrede, ich weiß. So. Also ihr seht am besten. Fängst am Kettenritzel an und schiebst sie durch. Bring mal einen Kettenritzel an. Genau. Da rein und durchfeuern. So. Nicht wieder hoch. Also am besten zieht ihr euch dafür Handschuhe an, das ist auch empfohlen. Weil das ja nicht so gesund ist, das ganze Fett, was ihr hier auf die Hand gekriegt habt. So, haben wir es.
So, jetzt haben wir hier 2 Enden. So, dann haben wir so ein Fett dabei gehabt. Das tun wir erstmal alles schön voll machen damit. Dann natürlich auch hier alles voll machen. Dann kommt der Dichtring drauf. Auch nochmal einfetten. Gut einschmieren. So, wenn ihr das dann alles gut eingeschmiert habt, kommt es da rein. Scheiße Idee war das. Kommt die Brühe wieder raus. So. Einfach komplett jetzt einschmieren, genau. Wunderbar. Jetzt die Dichtung wieder rein. Da ist schon so viel Fett, die muss man schon mal einschmieren. Nur mal mit dem Finger verreiben. So. So. Und das letzte bisschen. Jetzt das letzte bisschen noch da, ein bisschen drauf, genau. Damit es schön alles geschmiert ist. Den Rest kann man, wenn man Bock hat, auf die Kette schmieren noch. Oder man kann es auch sein lassen. Jetzt drückt ihr das schön mit der Hand fest. Danach geht ihr euch erstmal die Hände waschen. Genau. Und dann geht es gleich weiter. So, dann nehmen wir eine Wasserbombe und drücken die Kette mal ein bisschen zusammen, dass die Nieten schon mal reingehen. So. Wenn das grob gemacht ist, werden wir euch als nächstes von AFAM, Die Kettenmarke, die bietet ein Nietwerkzeug an. Das stellen wir euch natürlich auch unten in den Link rein. Genauso wie die Kette und alles. und den Link, wie man das benutzt, werden wir euch auch reinstellen. Genau. Wir werden jetzt folgendermaßen machen. Hier gibt es vorne und hinten. Wir werden das so rein machen und dieses Teil und werden das damit in Schrauben hier durch festmachen um die Kette. So. Und das machen wir auf der anderen Seite dann auch. Und dann ziehen wir Stück für Stück die Kette nach. Und das Video, wie man das genau macht, werden wir euch in die Beschreibung reinmachen. Wir machen nichts anderes als da, also sparen wir uns die Arbeit. Genau, also bis gleich. Wir haben das wie beschrieben gemacht, das sieht schon mal ganz gut aus. Und jetzt werden wir als nächstes mit diesem Teil hier das so da drum legen, dann das Loch treffen Und das Vernieten. und das vernieten. Genau so wie das- es im Video gemacht Genau, einfach auf dem Video gucken, was wir unten in den Link reinstellen. So, die Kette sitzt, ihr seht, es macht alles einen ganz guten Eindruck. Schön silber, war nicht so schwer wie gedacht. Wir werden jetzt noch die Ritzel und das Kettenschutz drauf machen. Guckt euch auch das andere Video an, wenn ihr wollt. Wenn ihr Fragen habt oder wenn das unklar war beim Aufbau, sagt mir Bescheid. Und abonnieren nicht vergessen, Daumen hoch, gute Fahrt.